Hallo, guten Morgen zusammen. Schön, dass ihr da seid. Ich bin die Regina. Und ich bin der Ralf. Willkommen in unserem alten Fachwerkhäuschen. Schaut es euch bitte an. Kommt bitte rein. 1748 ist. Kommt rein. Als wir hier ankamen und das Haus außen gesehen haben, da waren wir sofort verliebt in dieses Haus. Und als wir dann reinkamen, kam der große Schock. Und da war uns klar, dass wir leider sehr viel mehr machen müssen, als wir es geahnt haben. Ne? Das hat uns schon sehr, sehr getroffen. Aber dass es so toll geworden ist, konnte ich mir während der ganzen Umbauarbeit nie vorstellen. Ja, hier sind wir also im Wohn-Ess-Küchenbereich. Wir haben dann im ganzen Haus 12 Tonnen an moderneren Materialien rausgemacht, die in so einem alten Haus eigentlich nichts verloren haben. Und dahinter haben wir wunderschönes Fachwerk und vor allem diese Lehmwände entdeckt. Der Boden ist noch original, auf dem wir jetzt gerade stehen. Den konnten wir gut abschleifen und so erhalten. Ist also sehr schön rausgekommen. Unser alter Schrank, der aus vielen Teilen besteht. Das Oberteil kam aus einer Schreinerei. Das Unterteil hat der Ralf gefunden im Sperrmüll. Dann habe ich es lackiert und jetzt ist es ein ganz schönes Schmuckstück geworden. Und ein weiteres Lieblingsstück ist mein Grammophon. Das ist von meinen Urgroßeltern. Dann gehen wir jetzt mal in die Küche. Die Küche mussten wir neu einbauen. Das war halt notwendig, weil die alte nicht schön war. Als wir die alte Küche abgebaut haben, kamen wir direkt runter in den Keller. Das heißt, da waren die ganzen Balken, der ganze Boden war kaputt. Und in den unteren Böden liegt ja Lehm. Diesen Lehm haben wir zwischengelagert. Dann haben die neuen Boden reingemacht. Und sie hat dann den ganzen Lehm wieder mit Wasser angerührt und in den Boden reingeschmiert. Schichtweise wieder reingemacht. Ja. Und darauf kam jetzt der Boden. Also was im Zusammenhang mit dem Raumklima hier in der Küche vor allem noch zu erwähnen wäre, ist, dass selbst starke Gerüche wie Fisch und ihr wisst ja, wie das dann kräftig riecht nach dem Kochen, sehr schnell verschwinden durch diese Lehmwände und diese Kalkfarbe, diesen Kalkputz. Weil das Gebäude alles so niedrig und eng war, haben wir als erstes hier die Tür rausgerissen, damit ich überhaupt hier laufen kann. Und dann kamen diese schönen alten Balken zum Vorschein, die wir dann auch mühsam abgeschliffen haben. Dann wollte ich euch noch das Bild zeigen. Der Künstler ist dort in Nigeria sehr berühmt. Ich habe dort mal gearbeitet vor einigen Jahren. Das ist so eine Szene aus einem Dorf, aus einem Kral und mit der Dorfältesten, die da die Zukunft vorher liest. Ja, an dem hänge ich ein bisschen, weil das schon eine intensive Zeit war, die ich dort erlebt habe. Jetzt würden wir euch gern mit nach oben nehmen. Das Treppenhaus, das war ganz besonders beengt. Man konnte kaum Luft holen. Unter der Treppe war noch eine Gästetoilette. Und wir haben aber diese schöne Geländer und die Arbeiten gesehen. Bis hierher war ja noch alles zu, da wäre ich nie durchgekommen. Und hat dann das erweitert, sodass wir viel mehr Luft haben. Dieser alte Eichenschrank ist auch von meinem Urgroßvater und stammt von 1680. Der ist schon zigmal umgezogen und immer noch ganz robust und hat auch diese schönen handgeschmiedeten Beschläge. Im gleichen Eichenholz ist ja auch diese alte Tür. Die ist noch original, also aus der Entstehungszeit des Hauses, war in einem schrecklichen Beige-Ton gestrichen. Ja, und hier sind wir in unserem Rückzugsort, unser Fernseh- und Lesezimmer. Ihr seht hier einen ziemlichen Möbelmix. Wir sind sehr spät zusammengezogen, hatten beide 2 Haushalte unterzubringen und haben das unserer Meinung nach ganz gut kombiniert. Was hier noch ganz interessant ist, der Raum hatte eine
Neigung von fast 13 Zentimetern, die der Handwerker irgendwie ausgleichen musste, um von den 13 Zentimetern Gefälle wegzukommen auf 6 Zentimeter. Und das merkt man jetzt heute schon noch, wenn man in den Raum reingeht, dass er noch eine leichte Neigung hat. Aber man gewöhnt sich da sehr schnell dran. Also das Bad war ganz schrecklich, kaputte Fliesen drunter, ein Stracula-Boden. Und wir haben uns jetzt hier einfach ein schönes Bad gemacht. Und die alte Badewanne, die haben wir in den Garten gestellt, quasi als Hochbeet. Und das Bad ist der Durchgang dann auch zum Schlafzimmer. Und auch hier haben wir die Tür rausgemacht. Da sagt der Schreiner, ja, ihr könnt hier nie eine Schiebetür reinmachen, die läuft ja überhaupt nicht, ist ja alles schräg. Und dann sagte der Zimmermann, dann machen wir euch einen Balken hin und dann läuft die. Und dann hat er so einen alten Balken da reingemacht und dann haben wir eine Schiebetür montieren können. Zum Schlafzimmer muss ich noch Folgendes erzählen. Ich war unten und hörte einen riesigen Knall. Dann stand der Ralf inmitten eines riesigen Haufens von Abfall und Dreck. Ich habe, wie vorher ja auch schon, mit riesen Eisenstangen die ganze abgehängte Decke runtergerissen. In diesen Trümmern fand ich 2 komplett erhaltene Eier. Und die waren federleicht. Und der Zimmermann hat gesagt, ja, die Marder, die verstecken die in den Balken. Und das hier ist mein Urgroßvater, von dem ich das alte Herrenzimmer, das ist also der Eichenschrank, der handgeschnitzte, den wir gesehen haben, ein Eichentisch dazu mit 4 Brettstühlen und das Grammophon bekommen habe. Jetzt würden wir gerne mit euch noch in unsere ehemals alte Scheune, heute Gästestudio, gehen. Jetzt sind wir in der ehemals alten Scheune, die umgebaut wurde. Und wenn man die sich heute anschaut und das Foto, wie die ursprünglich aussah, das kriegt man überhaupt nicht mehr zusammen. Wir haben hier oben in der Decke zum Beispiel Holzfaserplatten drin zur Abdämmung und über der Decke als Wärmedämmung nochmal 30 cm starke, wie heißt der nochmal? Hanfplatten. Ja. Hier unten ist alles gestrichen mit einem Feinputz, der schon gefärbt ist, also man muss nicht mehr streichen, das ist auch sehr hilfreich. Hier seht ihr noch diese alten Kuhstall-Futterfenster, die wollten wir erhalten, weil wir die so lustig fanden. Da wurden früher die Kühe gefüttert, da hat man das Heu durchgeschoben. Und nochmal eine Sache ist ganz besonders hier, das Haus ist ja relativ dunkel und weil hier ja 4 auf 4 Meter Scheunentor war, haben wir jetzt hier den hellsten Raum im ganzen Haus. Diesen Boden haben wir uns sehr gewünscht. Das ist ein Fischgrät, Massiv-Eiche-Boden. Der hat uns einfach immer viel Freude gemacht, wenn wir irgendwo gesehen haben, und dann wollten wir den jetzt hier auch haben. Diese beiden Giraffen hier, die haben schon eine lange Reise hinter sich, die kommen auch aus Nigeria. Die kann man dort am Straßenrand kaufen, also da wird in Afrika sehr viel gemacht, aber das ist ja bekannt da unten. Und die haben wir uns mitgebracht als Erinnerung an diese Zeit. Hier kommen wir auf die Terrasse, unser Lieblingsplatz, wenn das Wetter mitmacht. Genau, wenn das Wetter schön ist, da kann man leben. Die war eigentlich schon so, das existierte schon alles, hat uns nicht sehr gefallen, aber es ist in der Zwischenzeit gut zugewachsen. Und den Rest haben wir uns halt mit unseren Sachen eingerichtet. Frühstücken, Essen, Abendessen, bis nachts sitzen wir hier. Wir machen uns auch oft ein Feuer in der Feuerschale abends, beobachten die Fledermäuse, die es hier sehr viel gibt. Und das nächste Projekt ist, dass wir uns jetzt hier eine Pergola bauen wollen. Das ist hier Südseite, also die Sonne brennt hier den ganzen Tag. Wenn sie dann abends weggeht, dann können wir ein Stockwerk höher gehen und haben da noch mal einen wunderschönen Sitzplatz.
Hier stand früher ein völlig mit Efeu eingewachsenes Gebäude und haben aber auf die Grundmauern uns eine kleine Terrasse gebaut, und zwar aus den Brettern, die als Deckenverkleidung im alten Wohnzimmer waren. Durch den Rosenbogen. Und hier steht die alte Badewanne. Das hier ist der Gemüsegarten, der geht bis hinten zu den Obstbäumchen. Die haben wir gepflanzt, als wir hier eingezogen sind. Und dann sehr viele Beerensträucher, weil wir einfach immer was zum Naschen haben wollten für die Vögel, für die Insekten und für uns. Wichtig war mir vor allem, dass es ein naturnaher Garten ist, dass wir sehr viel Raum bieten für Insekten, für Käfer, für Vögel, für Tiere aller Art. Aber vor allem Vögel liegen uns sehr am Herzen, die mögen wir beide sehr. Dann gehen wir mit euch jetzt noch in den vorderen Teil des Gartens und zeigen euch, was wir da alles Neues gemacht haben. So, jetzt sind wir in unserer neuen Einfahrt. Durch die ganzen Umbauarbeiten, die Handwerkerfahrzeuge und, war die völlig kaputt. Und dann blieb uns ja fast nichts anderes übrig, als die auch nochmal neu machen zu können. Und ich finde, die ist sehr schön, sehr einladend geworden. Alles in allem weiß ich nicht, ob ich das noch einmal machen könnte. War schon sehr anstrengend und mit einer gewissen Naivität sind wir ja auch rangegangen. Auf alle Fälle. Wie gesagt, es hieß ja am Anfang, man könnte direkt einziehen. Für uns war schon klar, dass einige Renovierung ist, aber nicht dieser Umfang, der nachher war. Aber heute sind wir froh, dass wir es gemacht haben. Wir fühlen uns hier absolut wohl. Ich bin glücklich, dass wir da sind miteinander und ja, in dem Sinn würden wir es sogar noch mal machen. Das war die Roomtour durch unser altes Fachwerkhäuschen, welches wir liebevoll mit natürlichen Baumaterialien renoviert und saniert haben. Wenn ihr mehr sehen wollt, klickt bitte hier oder hier. Und abonniert den Kanal. Tschüss. Tschüss.